mal hier noch so und immer dran vor, dass es jetzt nicht kaputt ist. Das machst du sehr schön. Noch ein? Habt ihr doch wieder Folie rübergelegt, ja? Naja, Wen möchtest du das zeigen? komm mal wieder runter. Nur habe ich eben viele Kletterhunde. Wer ist denn das? Ja, Die wir schon alle gesehen haben. Ey, schau mal, was Papa gemacht hat. Das war nicht lieb von Papa, ne? Wollen wir es wieder aufbauen? Habe ich so schön gebaut. Das stimmt, das hast du so schön gebaut. So ein schönes Lagerfeuer. Komm, wir versuchen das mal wieder hinzustellen. Das ist alles nicht. Wir wollen es ja auffangen. Du musst daran anstellen. So. Oder? Ja, du hast das stabiler hingekriegt, Clara, als die Mama. So, ne? Jetzt. Ich hole mir ein Holz, also nicht das. Du holst mehr Holz. So. Guck mal, die Mama baut dir das wieder auf. Ne? Dann können wir hier am Lagerfeuer sitzen und uns aufstehen. Das genau. Aber hier ist ein bisschen schlecht, ne, weil der Tisch dann anbrennen würde. Ne? So, guck mal, die Mama hat es wieder aufgebaut. Das war nicht nett von dir, Papa.